Wenn die Leute herausfinden, dass du Schweizer bist im Ausland, keine Chance. Meistens, du kannst es gar nicht verstecken. Du kommst am Flughafen an, nach dem Flug, es war beschissen gewesen, die ganze Zeit hat das Kind geschrauen. Du möchtest eigentlich nur deine Ruhe haben, kommt der Fahrer und fragt: "Ah guys, where are you from?" Und ich sage immer ganz stolz: "I'm from Switzerland." Grösste Fehler. Der erste Satz ist, der rauskommt von denen, ist meistens so: "Grüezi." Das ist schon noch herzig. Aber danach kommt's: "Ha, so you like chocolate, ah?" Ja, so eigentlich nicht. Du probierst ihm so zu erklären, wieso ein Schweizer nicht gerne Schoki hat. Und dann kommt das, wo ich immer Angst habe: "Oh, but you are rich, ah?" Ich so: No, I'm not rich, ah?" Ich auf mein Bankkonto schaue, das ist schon Minus. Wegen der Ferien, die ich gezahlt habe, Flug ein, alles Mögliche. Die Leute haben trotzdem das Gefühl, die bekommen irgendwie 50 Stutz über. Einmal hin und einmal zurückfahren. Ach komm, nimm einen 5 lieber und gang, komm. Die habe ich nicht. Ich habe schon viel Geld ausgegeben für die Ferien. Aber das Allerbeste ist, wenn sich zwei Schweizer treffen. Bro, man hat das Gefühl, das ist dein Kollege, den kennst du seit 30 Jahren. So hure speziell, du schaust so an, so. Und auch so: "Schweizer! Hä? Schweizerdeutsch? Hä? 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 Hä?"